Hallo, ihr kleinen Sternengucker. Schön, dass ihr wieder bei uns im Sternenland zwischenlandet. Heute ist Fiedeltag. Zur Ordensverleihung im Palast soll wie immer die Clownsband die königliche Hymne spielen. Da hört Vega, wie Altair und seine Freunde Straßenmusik machen. Beim Jupiter Müllmusik, also das ist ein kometenstarker Sound. Hast du verstanden, was sie damit gemeint hat, Altair? Nicht ganz. Aber ich glaube, sie fand uns gut. Natürlich, wir waren galaktisch. Aber wir müssen uns dringend richtige Instrumente besorgen. Ja, und abgefahrene Kostüme. Richtige Instrumente? Von mir aus gern. Aber Kostüme ohne mich. Irgendwie freue ich mich, dass es ihr gefallen hat. Ist das nicht, wie sagt Vega, immer lila langweilig? Ich meine, ich will den Jungs ja nicht zu nahe treten, aber etwas Harmonisches zum Mitsummen wäre mir lieber. Ich finde, das klingt scheußlich. Ach, wirst du wohl still sein, Hamilton. Was zum Mitsummen, so ein dummes Zeug. Schon seit Generationen begrüßt man mit dieser Hymne die Königin vom Sternenland. Ich wäre höchst verärgert, wenn diese majestätische Musik nicht mehr in unserem Palast zu hören sein würde. Glaubt ihr, diese Musik wäre kosmisch? Ha, das ist ja zum Einschlafen, ihr unmusikalischen Schnarchnasen. Vega, wie kannst du nur sehen, was du getan hast? Du hast die Musiker beleidigt. Bitte entschuldigt ihr rüdes Verhalten. Ich fand die Musik wunderbar. Bitte bleibt hier. Ach, du vorlautes, überhebliches Mädchen. In ein paar Tagen findet die Ordensverleihung statt und wir haben keine Musiker. Das haben wir dir zu verdanken. Geh in dein Zimmer. Beim Jupiter. Na, was soll's. Wenn wir keine Musik haben, dann werde ich eben eine besonders lange Rede halten, Herzilein. Oh nein! Wie man den Koffer aufmacht, weißt du also noch? Ja, ist schon ziemlich lange her, was? Kannst du noch das Lied spielen, das ich dir beigebracht habe? Vielleicht solltest du erst mal etwas üben, bevor du dich damit in die Öffentlichkeit wagst. Oh, Prinzessin Vega. Ihr seid wohl gekommen, um Altair beim Spielen zu bewundern, was? Also, wenn ich ehrlich bin, Gosho, ja. Altairs Band soll bei der großen Zeremonie der Ordensverleihung spielen, am Fiedeltag. Meine Band? Aber was ist denn mit den Clowns? Die haben die Schnuppe gemacht. Ihr könnt gleich morgen im Palast mit den ersten Proben anfangen. Schon morgen? Planeten prima, Prinzessin. Wir werden da sein. Halt! Ist schon gut, die gehören zu mir. Meine Mutter ist ganz wild darauf, dass ihr spielt. Aber sie will nicht, dass ihr hier probt. Deshalb müsst ihr die Instrumente mitnehmen. Bitte, ihr müsst ganz leise sein. Wir dürfen Mutters Schönheitsschlaf nicht stören. Psst. Ah. Ups, Entschuldigung. Oh. Ist das nicht wundervolle Musik? Das musst du dir einbilden. Unsere Musiker haben gekündigt. Oh, dann muss die Musik wohl in meinem Kopf sein. Klingt trotzdem so, als wäre sie dort. Ja, und sie ruft mich. Ich muss sie finden. Das ist meine Komposition. So ein dummes Zeug. Wenn sie in deinem Kopf ist, dann solltest du sie auch tunlichst dort lassen. Die Musiker müssen wieder zurückkommen. Ich werde sie rufen lassen. Altair, vielleicht versuchst du mal, mit uns allen zusammenzuspielen. Ja doch, aber Goschus Lied ist nicht so langweilig wie euer Gedudel. Prinzessin Vega hat gesagt, dass wir die Hymne einstudieren sollen. Oh, oh, da kommt der König. Also dann, alle zusammen, die Hymne! Nein, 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 nein. Die Musik, die mich hierher gerufen hat, war um Lichtjahre besser. Ich muss weitersuchen. Ja, weitersuchen. Hey, Altair hat recht, das ist stinkelangweilig. Herzlich willkommen, meine Lieben. Wir sind hocherfreut, dass ihr zurückgekehrt seid, um für uns zu spielen. Ich entschuldige mich nochmal für Vegas ungebührliches Verhalten. So, aber jetzt müsst ihr dringend weiterproben. Augenblicke, mitten in der Nacht sind Diebe gekommen und haben eure Instrumente gestohlen? Oh nein!
Hört ihr das? Da spielen die gemeinen Diebe. Wachen! Begleitet die Musiker und holt die Instrumente zurück. Und wenn die Musikbanausen auch nur den geringsten Ärger machen, dann bringt sie zu mir. Finger weg, ich mache hier gerade Musik, ja? Aber Oscar, wir müssen doch für die Ordensverleihung üben, weil ihr gekündigt habt. Sie haben nicht gekündigt. Die Königin hat Ihnen befohlen, bei der Zeremonie zu spielen. Dann habe ich mir umsonst die Lippen wund geblasen. Von wegen, das Königshaus steht auf unserem Musikaltär, dass ich nicht lache. Hallo, Prinzessin Vega, was ist denn los? Die Clowns haben sich die Instrumente wiedergeholt. Hohe, dann muss meine Mutter Sie wohl davon überzeugt haben, doch zu spielen. Ja, aber Prinzessin, ich dachte, eure Mutter wollte, dass wir spielen. Natürlich, das will sie auch. Ich meine, das wollte sie. Ich war gerade dabei, sie zu überzeugen. Die Musik der Clowns ist absolut ungalaktisch, also wirklich. Ich wollte mal etwas anderes versuchen. Wisst ihr, eine Musik, die anders klingt, nicht so wie Oscars Band. Anders? Du meinst irgendwie fröhlichere Musik? Genau. Es muss uns ins blaue Blut gehen. Es muss geradezu galaktisch klingen. Ja, und vielleicht auch mit bunten Kostümen? Du sagst es. Genau das meine ich. Bunte Kostüme und wir besorgen euch neue Instrumente. Ja, mein Onkel war mal in einer Band. Und ich borge mir Goschos Saxophon. Beim Trödler gibt's Instrumente super günstig. Na bitte, wer sagt's denn? Legen wir los. Wir stellen die galaktischste Band auf die Beine, die man im Sternenland je gesehen hat. Ja! Hey, das ist ja kometenmäßig klasse. So viele Instrumente. Da kann jeder von uns gleich zwei auf einmal spielen. Zieht euch um. Wir treffen uns nach Einbruch der Dunkelheit am Palasttor. Keine Sorge, ich bringe euch schon rein. Ihr sollt im Palast spielen. Ich hoffe, sie handelt sich damit keinen Ärger ein. Hauptsache, es macht Spaß. Ja. Na schön, jetzt müssen wir erstmal mit den neuen Instrumenten üben. Falls wir sie überhaupt spielen können. Fangen wir an. Ach, ihr seid's, Jungs. Ihr habt nicht zufällig ein Lied gehört, das mich ruft? Ich meine, ein wirklich schönes Lied, nein? Ach, wo kann es denn nur sein? Sag mal, sehe ich nicht ein bisschen blöd aus? Im Gegenteil, galaktisch. Jetzt sehen wir wie eine richtige Band aus. Oh ja, da ist es. Es kommt von da drüben. Beim Jupiter-Straßenmusikanten. Das ist ja fantastisch. Nein, nein, hört bloß nicht auf. Ihr spielt gerade mein Lied. Ich habe es eben erst komponiert und ihr könnt es schon spielen. Das ist ja unglaublich. Das ist die schönste Musik der ganzen Milchstraße. Ich bin der König, wisst ihr? Mir gehört dieser Palast. Ihr müsst unbedingt reinkommen und dort spielen bei der großen Ordensverleihung. Es wäre uns eine Ehre, Euer Majestät. Wo ist der König? Hat jemand meinen Sternengarten gesehen? Der König naht, Hoheit. Und er bringt Musikanten mit. Beim Jupiter? Das geht doch nicht. Altair? Altair? Bist du da? Oh nein, er hat mich hängen lassen und ich habe gedacht, ich könnte mich auf ihn verlassen. Ihr seid hier, weil eure unglaubliche Dummheit weit über das Maß des Erträglichen hinausgeht. Ihr seid regelmäßig von den Inseln gefallen, um von unseren heldenhaften Lebensrettern Clayton und Clive gerettet zu werden. Deshalb verleihe ich euch, Was war das noch? Eine Ehrenmedaille. Ah ja, genau. Eine Ehrenmedaille in Sternengold. Und jetzt möchte ich, dass ihr alle meine neue... Ach, du dicke Schleppe, das reicht. Jetzt, wo unsere Musiker wieder da sind, kannst du dir die lange Rede sparen. Ja, aber die Straßenmusikanten sollen spielen. Alle sollen meine Komposition hören. Spielt, spielt! Was beim
unser Tonring. Ich hätte nicht gedacht, dass sie schon hier sind. Ist das nicht scheußlich? Ich dachte ja, du hast Schuld an diesem musikalischen Elend. Aber dein Vater hat diese Straßenmusikanten eingeladen. Er sagt, sie wären Außerirdische. So ein Schwachfug. Das habe ich selber komponiert. Das geht ins Ohr, was? Ich meine, da kann man doch nicht stillstehen. Als nächstes werde ich eine Sinfonie schreiben. Diese Band ist ein kosmischer Erfolg, Vega. Sogar eurer Mutter gefällt sie. Achtet mal auf ihren linken Fuß. Ja, sie sind absolut fantastisch, wirklich echt galaktisch. Auch wenn Mutter sich dagegen sträubt, ihr Fuß sagt die Wahrheit. Tja, wie man sieht, hat die Königin einen musikalischen Fuß. Das war's, ihr Sternengucker. Haltet die Ohren steif. Bis zum nächsten Mal. Auf Wiederfiedeln.